Oh, Freunde, ein Zeichen. Wir reiten einen Walker. Freut mich. In den Walker, wie komm ich da rein, wenn ich grad daneven spring? Peinlich. Der Meister Luke darf mer nicht zuschauen. Er lacht sich uns kaputt. Und? Geht ja. Die zentrale Kanone. Seitenkanone. Komm, wir rocken. Jawohl. Mit dem Walker gegen das Imperium. Wobei ich vermute, die werden gleich die großen Geschütze auspacken. Aber irgendwie nix, wo ich jetzt. Solang die keine Raketenwerfer haben, geht das noch. Jawohl, Mann. 35 Bayern, gell? Und die Macht des Speicher war mit mir. Kommt jetzt nicht der Lappen, gell? Das Maximum. Die Sturmtruppen schauen aus. Nur her damit. Raketen. Da drum schön. Rechts rum. Okay, Kumpel, den lässt ich werden. Der ist fort. Oh, wer ist da? Ist der Lader besetzt? Hoppala, der Frieden eingekehrt. Passt. Genau. Einen Winterschlaf gehalten. Das ist immer eine andere Perspektive, aber nicht, oder? Da bin ich so praktisch durch. Ja, bitte, ja. Hey, du bist es. Ja, pass auf. Meine Energien sin gut grad. So, ein bissel Schaden gemacht. Geht noch. Oh mein Gott. Meine Goldsalamanders. Ja, das bringt doch nichts. Ja, pass auf, der gute Mann hat gut Schaden gemacht. Meine Freunde. Der liegt da doch. Ja, der liegt doch. Scheiß Magie, Hauptsache. Aber terminiert sie. Wo is der hergekommen? Hat der den gesehen? Freunde, das war besser. Zwei Geschütze weniger. Ja, ja, fertig. Und der Arsch mit dem Lichtschwert. Also, ich würd mal sagen, das war besser, oder? Wo ist der? Mittendrin war er da, gell? War der schlechte Witz gewesen. Aha, wart einmal. Dann kriegen wir, naja. Man könnte ja, wart einmal. Da kurz mal auffallen. Wenn du schon kriegst, gell? Mach ich so nicht mehr mit. Und dann hoppst du da rein. Wenn der frisch ist. Geil, hack ich doch. Jawohl. Mit voller Energie. Geht oben. Ja, Mann, richtig gut. Schaut mir nichts aus. Wobei, die Sonne trifft mich nicht. Oder wenn ich den mach. Freund der Nacht. Ja, na dann. Ja, verschwunden. Das ist nichts mehr, oder? Da drin gepackt, aber das brauch ich gar nicht. Da ist auch eins. Balla, mein Walker, Hunde. Freunde, weiter geht's. Der wilde Ritt. Und? Geht die kaputt? Die hat man auf den Griff geholt. Aha. Ja, pass auf. Bissje was überhästigen müssen. Aber es geht noch. Alter, der mit den Raketen, gell? Jetzt imperiale Truppen, ich hab ein Auto. Is der Plan? Du einer oder was? Nehmen wir gleich. Da haben sie noch einen Walker, gell? Ja, so mal kann der Plan sein. Zum Tempel. Geht der Weg zum Tempel? Aha. Der gute Mann, geh du. Mit dem nerv ich immer, du. Pass auf. Ein gezielter Satz und bist du tot. Bist in Falle. Jetzt. Also, jetzt fort. Bleibt er drunter? Bleibt er weg? Oh, ja. Ja, Mann. Blackout, würde ich sagen. Depp verlorn, du Depp. Das Problem kenn ich. Aber im Großen und Ganzen erfolgreich. Zur Akademie. Hab ich? Wahrscheinlich net, oder? Oder vielleicht doch. Kyle, is net der Plan. Weit hab ich? Hab ich doch.